Sienna Miller und ihr Freund Oli Green zeigen sich stilvoll in New York. Bei einer Party im Che-Mar-Go tragen sie einen olivfarbenen Partnerlook. Sienna kombiniert eine grüne Jeansjacke und Hose mit einer grauen Prada-Handtasche. Dazu trägt sie lässige Boxershorts von Calvin Klein. Ihr Freund Oli trägt eine dunkelgrüne Wildlederjacke und eine schwarze Hose. Damit passt er perfekt zu seiner 15 Jahre älteren Partnerin. Laut Harpers Bazaar machte ihr der Altersunterschied anfangs zu schaffen. Ich habe die Dates nicht ernst genommen, aber dann habe ich mich schnell verliebt, erzählt sie. Die Liebe strahlen sie bis heute aus. Einen Tag später werden sie erneut gemeinsam in Rose Hill gesichtet. Diesmal trägt Oli die olivgrüne Jeansjacke seiner Freundin. Sienna erscheint in einem eleganten braunen Anzug. Das verliebte Elternpaar zieht dabei wieder alle Blicke auf sich. Bereits im Oktober glänzten sie auf dem roten Teppich der Dune Part 2-Feier. Das Paar kam 2022 zusammen und begrüßte Ende 2023 sein erstes gemeinsames Kind. Sienna zieht bereits ihre zwölfjährige Tochter Marlowe aus der Ehe mit Tom Sturridge groß. Gegenüber dem Stellar-Magazin erzählt sie, wie anders das Muttersein jetzt für sie ist. Meine Erfahrung mit der Mutterschaft zwölf Jahre später ist völlig anders, sagt sie. Ich bin ein ganz anderer Mensch. Kritik bekommt sie oft für den Altersunterschied und das späte Baby. Die Leute haben viel darüber zu sagen, wenn man in den 40ern ein Kind bekommt, berichtet sie. Aber ich kann das nicht bestätigen. Ich fühle mich sehr glücklich. Vielen Dank. Untertitelung des ZDF für funk, 2017